Sind die im Wasser? Schön. Wow, oder? Ganz viele, ne? Das ist ganz schön. Wow! Und da ist ein Zebra, ein schwarz-weißer, aber ein kleiner Reis. Aber jetzt sagen wir so raus. Das vielleicht. Das ist Dory, genau. Und Seepferdchen. Guck mal, das ist Das sieht ja cool aus, ne?